Wir können natürlich diesen Abend nicht vorübergehen lassen, ohne dass wir gemeinsam den größten Hit von Patrick Lindner singen. Gibt es auch ein paar, die den größten Hit von Patrick Lindner nicht kennen? Es ist nämlich so, als ich mir überlegte, wir könnten den größten Hit von Patrick Lindner singen, fiel mir auf. Ich kenne keinen einzigen Song von Patrick Lindner. Ich bin dann ins Internet, habe mal geschaut, was der so an Singles veröffentlicht hat. Ich habe mal auf Wikipedia geschaut und ich habe da eine ganze Liste gefunden mit Singles. Ich habe mal ein paar mitgebracht, die Songs von Patrick Lindner haben so ganz wunderschöne Titel, wie zum Beispiel, das Glück ist ein seltsames Vogel. Hast du heute wirklich schon gelebt? Die kleine Tür zum Paradies. Ohne Zärtlichkeit geht gar nichts. Meine Lieder streicheln dich. Das klingt eher wie eine Drohung. Besonders schön ist auch, Liebe ist das Salz der Erde. Und Halleluja auf das Leben. Und dann gibt es noch so Titel wie, bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne. Heute, hier und jetzt, ein kleines Feuer, das dich wärmt. Und als ich das so gelesen habe, dachte ich, hey, wenn man diese fünf Titel hintereinander packt und sich eine Melodie dazu ausdenkt, hat man schon einen eigenen Refrain komponiert. Ich habe mir also eine Melodie dazu ausgedacht, die singe ich euch mal kurz vor. Geht folgendermaßen. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne. Die Sonne, heute, hier und jetzt, ein kleines Feuer, das dich wärmt. So, und wir haben da was Kleines für euch vorbereitet. Hier steht der Refrain drauf. So, wir hoffen, ihr könnt es alle einigermaßen lesen. Wir probieren es gleich mal zusammen, Stuttgart. So, drei, vier. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne. Heute, hier und jetzt. Ein kleines Feuer, das dich wärmt. Ja, so funktioniert. Volkstümliche Schlage einmal gehört und schon könnt ihr es mitsingen. Nun ist heute ein ganz besonderer Tag, denn nicht nur wir haben Geburtstag, sondern lustigerweise auch Patrick Lindner. Ohne Witz. Und jetzt kommt das Größte. Patrick Lindner wird heute 55. Ist das nicht der Wahnsinn? Und jetzt hat der Patrick natürlich an seinem 55. Geburtstag sicher was Besseres zu tun, als hier bei uns in der Liederhalle Geburtstag zu feiern. Aber wir dachten, wir singen ihm trotzdem ein Happy Birthday. Vielleicht hört er es ja dort, wo er jetzt gerade ist. Wir probieren es einfach mal zusammen. Happy Birthday hier im Beethoven-Saal. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday leave a party. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Wahnsinn. Hallo Stuttgart. Also, du wusstest nicht, der Patrick wusste nicht, dass wir hier sind heute. Nee. Ich wusste nichts. Er wurde jetzt einfach hier auf die Bühne geschoben. Du hast heute nach und nach noch in Erfurt einen Auftritt gehabt. Ja. Ich komme gerade aus Erfurt jetzt, ja. Ich komme aus Erfurt und dachte, er feiert halt heute Abend mit ein paar Freunden hier in Stuttgart Geburtstag. Und jetzt ist er hier bei uns auf der Bühne. Und jetzt ist er hier bei uns auf der Bühne. Und macht es schon Spaß? Ja, also, äh, es ist ja tatsächlich so, dass ich, ähm, eure Performance, eure Show schon des Öfteren gesehen habe. Ähm, wie du mein Bild immer dem Publikum zeigst. Nein, ich habe mir immer gedacht, Menschenskinder, sag ich, das ist ja eine Verarsche, oder? Nein, nein, nein. Dann hat man mir gesagt, nein, die widmen dir acht Minuten in der Show, ja. Das ist grandios. Und wir dachten ja, wir waren uns fast sicher, dass du Spaß verstehst, aber wenn jemand einen Song singt, wie das Glück ist ein seltsames Vogel, dann muss der schon echt Humor haben. Ja. Lustigerweise, das ist ja genau die Stelle, wenn du diesen Titel ansagst, ne, da lachte ja wirklich jeder drüber. Und komischerweise jetzt hat irgendwie vor zwei Wochen oder so, ZDF Kultur, sehe ich also eine alte Sendung, Melodien für Millionen, mit Dieter Thomas Heck. Und meine Damen und Herren, und jetzt kommt Patrick Lindner. Mit, das Glück ist ein seltsames Vogel, ja. Dann habe ich natürlich sofort an euch gedacht. Aber, auch ich darf euch natürlich herzlich gratulieren, 20 Jahre, das ist ja wirklich fantastisch. Vielen Dank. Dank. Und wir hätten kein schöneres Geburtstagsgeschenk haben können, als dich hier auf der Brunner. Und jetzt singen wir doch, jetzt singen wir einfach alle zusammen mit dem Patrick, bring mir die Sonne. Bring mir die Sonne wieder zurück. Also, das ist eine Refrauschstrophe, da kommt der Ablauf, den checkt ihr dann schon. Wir singen es einfach zusammen, ihr singt alle mit. Okay, zwei, drei, vier. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne, heute, hier und jetzt. Ein kleines Feuer, das dich wärmt. Lass das Licht in eure Herzen, lebt dein Leben so, wie du es fühlst. Ein bisschen Sonne, ein bisschen Regen, das Leben ist doch zum Leben da. Jedes Herz braucht eine Heimat, jeder braucht einen Freund. Das Glück ist ein seltsames Vogel, hast du heut wirklich schon geliebt. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne, heute, hier und jetzt. Ein kleines Feuer, das dich wärmt. Mit Sehnsucht ist ein Tag so lang, wie ein Sternenregen in der Nacht. Zärtlicher Regen reicht deine Hand, ein Stern am Himmel ist noch frei. Ich will dir immer wieder rote Rosen schenken, ich kann keine traurigen Augen sehen. Bleib bei mir, spiel dir ein Sotaki nochmal. Ich hätt dich sowieso geküsst. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne, heute, hier und jetzt. Ein kleines Feuer, das dich wärmt. Die Glorne, die Glorne, die Glorne, die Glorne aus der letzten Bank, das ist der Wahnsinn. Manchmal braucht man was, an das man glauben kann. Ohne Zärtlichkeit geht gar nix, meine Lieder streicheln dich. Es mag nicht hell werden, weil wir alle keine Engel sind. Ein Gefühl wie an Weihnachten zurück in Richtung Sommerwind. Dann muss ich hohe, daheim, das ist Geborgenheit. Im Karussell der Träume, gefühlt ist eine Achterbahn. Ein Herz voller Schmetterlinge, Liebe ist das Salz der Erde. Bring mir die Sonne wieder zurück. Die Sonne ist für alle da. Fang dir die Sonne, heute, hier und jetzt. Ein kleines Feuer, das dich wärmt. Halleluja auf das Leben. Ein kleines Feuer, das ist ein kleines Feuer, das ist ein kleines Feuer. Vielen Dank, dass du da warst. Vielen Dank, Stuttgart. Dankeschön. Großartig. Vielen Dank nochmal. Vielen Dank. Danke dir. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke. Vielen Dank.